Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, sat sri akal, namaskar, buenas tardes, buona tarde, buonasera, kalispera, guten Abend, hi and hello to all of you. Bienvenido a todos, benvingut a todos, bienvenido, welcome and welcome to all khush ahmedid, ahlan wa sahlan, pa khair agle. जी आया नु हाकला राशा संगे हाल दे कई फहालू का की हाल है तोड़ा क्या हाल है तुसाना कमो स्टास todos कमो सवा wie geht's zusammen. Ich bin im Royal Fort Rawat anwesend. Fort Rawat, 17 Kilometer von Islamabad, der Hauptstadt Pakistan, entfernt, ist ein prächtiges Bauwerk der Ghakker-Herrscher. Der Ghakker-Stamm regierte 700 Jahre lang Potha. Es gibt eine Karte davon außerhalb der Festung von Rawat. Nach dieser Karte gibt es, wenn Sie durch das Tor eintreten, eine Moschee mit 3 Kuppen vor. Es gibt Gräber im Hof der Festung. Es wird gesagt, dass Gäste und Regierungsbeamte blieben in ihnen. Es gibt ein Grab der damalige König Sultan Sarn Khan. Es gibt auch ein Grab. Ich bin jetzt am Haupttor des Royal Fort Rawat. Lasst uns in die Festung gehen und euch auf eine Tour mitnehmen. Das Ghakker Fort Rawat wurde im frühen 15. Jahrhundert erbaut. Die Ghakker-Könige waren gute Freunde der Mughal-Könige. Als Sheikh Shah Suri Potha betrat, wollte er Sultan Sarn Khan unterwerfen. Doch Sultan Sarn Khan lehnte ab. So griff Sheikh Shah Suri Qila Rawat gegen Sultan Sarn Khan an, wodurch Sultan Sarn Khan zusammen mit seinen 16 Kindern getötet wurde und auch seine Gräber hier sind. Es gibt auch eine Moschee direkt vor dem Haupteingangtor, in der 5-mal am Tag Gebete der Gemeinde angeboten werden. Hier gibt es auch ein Mausoleum. Lassen Sie mich Ihnen davon erzählen. Jetzt bin ich anwesend. Es gibt 4 Türen im Mausoleum und hier gibt es kein Grab. Es ist möglich, dass es hier irgendwann Gräber gab. Sobald Sie Fort Rawat betreten, gibt es auf allen Seiten von rechts nach links kleine Räume, in denen sich Gäste und Regierungsbeamte aufhielten. Und auch die Soldaten von Sultan Sarn Khan blieben hier. Auf allen Seiten gibt es eine starke Sicherheitsmauer. Wenn Sie darauf klettern, können Sie leicht das Gebiet von Islamabad und verschiedene Gebiete von Potha sehen. Das königliche Fort erinnert an die Schlacht zwischen Rawat Sheikh Shah Suri und Sultan Sarn Khan, dem mächtigen Herrscher von Potha, in der Sultan Sarn Khan und seinen 16 Kinder getötet wurden. Jetzt gibt es Grab von Sultan Sarn Khan, der König von Teilen von Jhelum nach Attock und Kaschmir war. Es gibt auch Gräber seiner 16 Kinder. Diese Festung hatte 3 Tore, aber eine ist geschlossen und jetzt gibt es 2 Tore. Das zweite Tor soll zum Gießen von Pferden benutzt werden sein. Es gibt ein Tor, das geschlossen ist. In einiger Entfernung befindet sich ein Brunnen, von dem Wasser gebracht und diese Festung gebaut wurde. Ich hoffe, Ihnen hat das heutige Programm gefallen. Inshallah, wir werden solche Programme weiterhin für Sie anbieten. Seien Sie gespannt auf Kanal 6 Deutschland.